So, erst einmal guten Tag hier. Wollen wir jetzt ein Liedchen gemeinsam singen, vielleicht erstmal. Kinder, vielleicht klappert die Mühle am rauschenden Bach, Kinder, ja? Kommt eine Stelle vor, die geht so. Klipp, klapp, klipp, klapp, klipp, klapp. So, wollen wir mal, ja? Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. So, vielleicht noch ein anderes Lied. War ja ein bisschen kurz, habt ihr auch super mitgesungen hier. Vielleicht auch die daheimgebliebenen vor den Fernsehapparaten haben auch schon einmal mitgesungen. Vielleicht noch ein anderes Lied. Vogelhochzeit, kennt ihr vielleicht auch. Vogelhochzeit. Habt ihr schon mal gehört? Vogelhochzeit zu Hause oder Kindergarten, also Kindergarten her noch. Kennt you know Vogelhochzeit? Okay. Vogelhochzeit auch, Peter? Peter auch. So, also, Vogel will Hochzeit feiern im grünen Wald und dann müsst ihr singen Fideralala, Fideralala, Fideralala. Ist ganz einfach. Fideralala, Fideralala, Fideralala. Erstmal mit zweimal La, dann nochmal zweimal La, nachher viermal La, zusammen achtmal La. Achtmal La, also Fideralala, Fideralala, Fideralala. Erstmal zweimal La, dann nochmal zwei. Wie gesagt, achtmal La durch 3 geht nicht, also ist das in 3 verschiedene Abteilungen geteilt. Was gibt's denn da zu lachen? So, wir wollen anfangen. Ein Vogel, Entschuldigung, ich habe mich direkt vertan, excuse me. Ein Vogel kann wohl schlecht Hochzeit feiern, müssen ja 2 Vögel sein. Sonst geht ein Vogel ganz allein in die Kirche, steht da der Pastor, sagt, hau ab du Arsch und tritt den Vogel. Oh, und dem Vogel macht aber nichts aus, denn er kann ja fliegen, nicht wahr, Peter? Kleines Schlagzeug-Solo, ganz schnell, das reicht. So, 2 Vögel wollten Hochzeit feiern in dem grünen Wald. Jetzt ihr. Super, super mitgesungen. Der Adler nicht, der Geier, der kommt mit seinem Freund, dem Reiher, viele. Der Specht, dem ist vom Hochzeitkuchen schlecht. Die Amsel, die ist die Katmamsel, viele. Der Truthahn, der kommt mit der Eisenbahn wieder. Das Pferd ist ja kein Vogel, warte mal. Die Alaska-Schneegans, die hat den längsten Weg. Was haben wir noch für einen Vogel? Habt ihr vielleicht noch? Vielleicht kann mir jemand auf die Sprünge helfen, was für einen Vogel habt, ja? Was? Eichhörnchen ist kein Vogel. Was? Albatros, sehr gut, Albatros, hat voll Albatros. Der Albatros, der kommt ganz fürstlich hoch zu Rossfiederern. Kommt noch ein Vogel, dann müssen wir Schluss machen. Eichelherr, schwer, sehr schwer. Gut, ich versuch's mal. Der Eichelherr, er ist vom Hochzeitskleid der zweite näher. Wieder. Und noch ein Vogel, noch ein. Bitte? Ach, Moorhuhn, sowas Einfallsloses. Arschloch. Was? Wen nehmen wir was für ein Vogel? Was? Ich höre Möse. Ach so, Brokkoli. Ist kein Huhn. Hallo? Ist da jemand? Tukan? Tukan ist gut. Der Tukan. Fideralala.